Oke, ayo kita belajar mengenai ini. Umweltfreundlich. Oke, coba Vita baca sendiri dulu. Ada yang mau kami tanyakan? Apa itu umweltfreundlich menurut Vita? Was bedeutet umweltfreundlich? Friendly, ramah, umat, Ramah dunia. lingkungan, ramah Oh, lingkungan. ramah lingkungan. Oke, dulu. Ya, umweltfreundlich itu maksudnya adalah ramah lingkungan. Coba, ramah lingkungan yang seperti apa yang dimaksud orang Jerman? Ayo kita bahas. Lima berbau. Ini 1.000 liter. Hast du Frage? Hmm, Machen wir mit Nummer eins. Okay. Könntest du bitte Nummer eins vorlesen? Trinkwasserverbrauch jeder Mensch in Deutschland pro Tag. Eigentlich sind es sogar knapp 4.000 Liter, wenn man das Wasser für die Produktion von Kleidung und Nahrungsmitteln mitrechnet. Okay. Hmm, Fleischkonsum?
Yang mana jawaban kamu? Yang nomor satu, yang mana jawabannya pita? Was ist deine Antwort, Nummer 5? Nummer 1, kok Nummer 5? Hmm, Drinkwater itu maksudnya air bersih ya, bukan air mineral. Karena di Jerman, air bersih itu, air keran mereka itu bisa langsung diminum. Makanya disebutkan sebagai Trinkwasser. harus ya. Apa jawabannya? Tip? Jawaban pita apa? A, B, atau C? Eh, B, B, B. iya. Ya, richtig B. 125 Liter pro Tag. Betul ya. Jadi kebutuhan mereka itu per hari 125 liter. Oke. Und B, Fleischkonsum. Life consume of life ist jeder Mensch in Deutschland im Jahr. Das entspricht einem halben Rehen von fünf Säulen und 100 Mhm. Huhn innerhalb von 10 Jahren. Der Marktanteil von bei Biofleisch liegt bei nur circa 2%. 108. Oke. Jawaban kamu? 2% dari 50. Tebak-tebak aja itu nggak harus benar salah kok. Paling paling ya 39,1 kilo. Berapa? 930,1 yang apa? A. Jawabannya adalah C. Oh, Ya, karena mereka sangat perlu banyak daging, jawabannya adalah C. Oke. Apa itu rin? Rin itu daging apa? Rin, Rin itu sapi, sapi, sapi. Lalu Schweinen, Schweinen, babi, betul. Hunden, Hunden, ayam, ya, very good. Oke, mul, sampah. Mual, produziert jeder deutsche pro Jahr. Das ist mehr als der europäische Durchschnitt. Der liegt bei 167 Kilo pro Kopf. Mhm. 187 Kilo pro Kopf. Yang mana jawaban kamu? Satu orang 160. 180. Iya. Jawabannya adalah 220 kilo.
Sampah itu mereka hampir 220 kilo. Oke, lanjut 4. Gefahren Kilometer. Fahren Deutsche Autofahrer oder Autofahrerinnen pro Jahr. Rund die Hälfte der Kilometer verbrauchen die Menschen für den Weg zur Arbeit. Insgesamt ist nur 1% der Fahrten länger als 100 Kilometer. Kecepatannya berapa? Oh iya, di Jerman itu kalau kamu tahu ada yang namanya tempo limit. Kode tempo limit itu maksudnya gimana? Jadi mereka boleh menyetir dengan kecepatan yang mereka mau. Jadi nggak ada Hmm. batasnya, tapi nggak semua tempat. Misalnya gini, misalnya dari kilometer 1 sampai kilometer, let's say 10.000, mereka itu boleh berkecepatan sesuka hati mereka. Jadi sebisanya. Itu tapi jalan tol ya, dan jalan tol di Jerman itu biasanya ada temboknya. Fungsinya apa, Frau? Supaya mereka fokus. Nanti kamu boleh sesekali kamu intip Google, gimana sih penampakan orang kalau lagi di jalan tol. Makanya kalau orang yang pengen, apa sih, belajar racing itu biasanya yang pengen melampiaskan apa hasrat-hasrat untuk kenceng banget ngemudi itu pergi ke Jerman. Makanya orang kalau di Jerman biasanya meninggal kalau kecelakaan itu jarang ada yang bertahan. Karena memang kecepatannya itu tinggi sekali gitu. Kira-kira jawabannya yang mana? C. B, berat C. C. C, richtig. C. Yang terakhir, Verkehr, Papierverbrauch. Verbrauch jede Person in Deutschland pro Jahr und das obwohl wir heute so viel digital erledigen. Das ist mehr als in jedem anderen Land der Welt. Trauriger Rekord. 15% davon ist Verpackungsmüll. Oke, Verpackungsmüll. Gibt es Frage di sana? Jawaban Pita yang mana? Hmm, Itu 50%, berarti banyak. Mhm. 250? Orang ingat ya, orang Jerman itu sangat suka dengan yang namanya manual. Kalau soal data mereka tidak menggunakan internet. Mereka jarang menggunakan digital. Mengenai formulir-formulir, kemudian data diri itu mereka lebih suka ke kertas, papier. Jadi yang mana kira-kira? 250 kilo. Rifih 250 kilo. Alasan mereka biasanya kenapa mereka lebih suka yang manual kalau soal dokumen pribadi karena data. Bahkan mereka itu orang negara yang sangat jarang menggunakan kartu kredit, kartu debit karena kan itu mengenai keuangan. Mereka takut datanya itu bocor. Mereka sangat ketat intinya kalau menggunakan data. Termasuk kayaknya pengguna sosial media itu negara Jerman nggak banyak. Cuma Instagram itu negara Jerman nggak banyak. Iya, nggak ada kayak gitu. Ada, tetap ada, tapi Oh, jarang. Biasanya kalaupun mereka punya itu, kalaupun biasanya itu yang udah Gen Z dan akan sangat jarang untuk men-share ke orang yang mereka tidak kenal. Biasanya mereka kenal tuh kalau memang sudah benar-benar dekat. Karena untuk orang Jerman, sosial media, private life itu ya udah private life gitu, nggak boleh sembarangan. nggak boleh ada yang tahu ya. Betul, mereka itu tidak mau apalagi kayak dunia kerja, misalnya kita kerja sama mereka, ya udah, lu itu rekan kerja gue, bukan berarti kamu teman saya gitu. Teman-teman rekan kerja dan
Biasanya kan mereka tipe kalau orang yang berteman dari SD, jadi temannya itu doang, setia gitu loh. Mereka bukan tipe kalau kayak orang Asia yang hangat, welcome kalau orang baru. Tapi kalau sudah dekat, mereka itu sangat loyal gitu. Orang yang tipe kalau cool, dingin kayak gitu. Oke, ada di bagian B dia disebutkan, coba perhatikan ini. Kita perhatikan dulu yang bagian ini. Dikatakan, für mich is extrem wichtig das. Maksudnya apa yang sangat penting bagi kamu? Zum Beispiel, ich finde nicht so wichtig, aber. Jadi di sini nanti akan ada, oke itu nanti kita akan diskusikan. Kita belajar dulu di sini. Okoduel. Okoduel itu maksudnya eh, ramah lingkungan juga. Jadi maksud dari Okoduel sendiri adalah ramah lingkungan. Kita belajar yang bagaimana yang ramah lingkungan. Coba nomor via A. Menurut Was it? kita, oke, menurut kita eh, nanti kita akan belajar dari artikel apakah pendapat kamu benar atau salah. Jadi kita bandingkan dulu. Menurut kita, welche Chance oder welche Möglichkeit ist besser? Du bist baden oder duschen? Mana yang lebih menghemat air? Duschen. Duschen, okay. Und zwei, welche ist besser? Mit Plastik, Flasche Wasser mit Plastik oder mit Glasflasche? Glasflasche. Mhm. Und die dritten, welche ist besser? Geschirrspüler oder Handspülen? Menggunakan mesin cuci piring atau dengan tangan? Handspülen. Okay. Und die letzte vier, welche ist besser, Buch oder E-Book? Jadi mana yang lebih baik kamu membaca buku seperti ini atau e-book? E-book. E-book. Oke. Lass uns die Antwort suchen. Kita lihat jawabannya. Coba kamu baca. Was ist besser für die Umwelt? Was ist besser für die Umwelt? Im Alltag kann man viel für die Umwelt tun, wenn man die richtige Wahl trifft. Wir haben einige Ökobilanzen vergleichen. Geschirrspüler von Handspülen. Der Geschirrspüler ist ganz klar die bessere Wahl. Die modernen Maschinen sind effizienter geworden, da sie weniger Wasser und Energie als früher verbrauchen. Wichtig ist, die Maschine nur einzuhalten, wenn sie voll ist. Für die gleiche Menge Geschirr ist der Bedarf an Wasser viel größer, wenn man von Hand spült. Buch oder E-Book lesen Sie mehr als 10 Bücher pro Jahr. Das sind Sie mit einem E-Book-Reader auf der ökologisch korrekteren Seite. Aber Sie müssen das Gerät länger als 3 Jahre benutzen. In diesem Zeitraum spart der E-Book-Reader viel Papier und Energie. Die gedruckten Bücher kommen zu einem schlechteren Resultat, mit einer Ausnahme. Sie leihen Bücher in der Bibliothek. Das ist die umweltfreundlichste Art zu lesen. Oke.
Baden Baden oder duschen? duschen liegen sie gern in der Badewanne. Bei einer Duschzeit von 5 Minuten verbraucht man circa 50 Liter Wasser. Beim Baden brauchen Sie viel mehr Wasser, circa 150 Liter. Und das Erwärmen des Wassers kostet viel Energie. Duschen Sie also lieber. Allerdings nicht länger als 10 Minuten. So sparen Sie Wasser und es ist viel umweltfreundlicher. Plastikflasche oder Glasflasche? Hier muss man unterscheiden, kauft man Flaschen, die man nur einmal verwenden kann, Einwegflaschen, oder Flaschen, die man mehrmals benutzen kann, Mehrwegflaschen, egal ob Plastik oder Glas. In jedem Fall sind Mehrwegflaschen besser, wenn die Produkte aus der Region kommen und es keine langen Transportwege gibt. Glasflaschen kann man fast doppelt so oft verwenden wie Plastikflaschen, aber sie sind schwerer und haben deswegen beim Transport eine schlechtere Ökobilanz. Gut. Oke. Guck mal die Artikel 1. Oke. Was sagt über diese Geschirrspüler von Hand oder von Geschirrspüler? Was ist der besser? Was dieser Artikel erzählt? Apa yang dijelaskan sama artikelnya? Mana yang lebih bagus katanya? Der Geschirrspüler. Ja, Geschirrspüler ist ganz klar und besser Wahl. Karena dia, warum? Karena dia effizienter geworden. Geworden, ja. Und die Geschirrspüler brauchen weniger Wasser und Energie als früher daripada mencuci manual. Okay. Tapi es gibt ein Kondition, wir sollen die Geschirrspülen, was sollen wir machen mit die Geschirrspülen? Apa kondisi yang harus kita penuhi supaya Geschirrspüler itu lebih hemat? Uh, voor de glaasje mengas kecil is der bedarf. Wichtig ist, die Maschine nur einzuhalten, wenn sie voll ist. Ya, wichtig ist. Jadi dia benar-benar warning, sie bemerken, die Maschine nur einzuschalten, when sie voll ist. Jadi mesinnya dihidupkan ketika dalam kondisi baterai penuh, gitu. Ketika mungkin baterainya lagi sedikit, jangan dihidupkan karena itu membutuhkan energi yang lebih, mehrere Energie brauchen. Oke. Oke, sehr gut. Berarti pilihannya adalah Geschirrspüler yang lebih hemat. Mungkin kita harus menyewa Geschirrspüler. Tapi berbicara mengenai Geschirrspüler, kamu tahu nggak sih Geschirrspüler itu membutuhkan waktu sekitar 1 jam untuk cuci piring? Iya, Mhm. lama. Tapi menurut Frau juga sebenarnya ada baiknya. Jadi kamu tinggalin aja piringnya semalaman, kamu tidur. Tapi mungkin kalau kita perlunya mendadak, ya Tunggunya agak lama. ja, wir sollen mit Hand die Geschirr spülen. Aber wenn es gibt keine, dachte ich, wenn es gibt für tägliche Benutzen, sollen wir uns Geschirrspülen probieren. Kita bisa coba menggunakan Geschirrspüler. Apalagi ibu-ibu yang mungkin punya, wenn es gibt Kinder, oder?
We sparen mehr Zeit, wenn wir die Geschirrspüler brauchen. Jadi kita akan lebih menghemat waktu kalau menggunakan Geschirrspülen von Handspülen. Oke, was ist über Buch oder Ibu? Was sagt über Ibu? Apa yang dikatakan tentang ibu? Welche besser für die Welt, für die Umwelt? Ibu oder Buch? Eh, ibu, besar ibu. Hmm? Ibu. Aber gibt es auch ein Merken? Dengan Hmm, catatan, dengan catatan ayo coba apa di katanya? kalau Apa yang harus kita lakukan supaya e-book itu lebih bagus kondisinya? Supaya lebih ramah lingkungan daripada buku biasa. Dengan kondisi seperti apa? hmm, Was wir müssen äh, erinnern. Apa yang harus kita ingat? Musen si Musen das Gerät länger als 3 Jahren benutzen. Richtig. Jadi e-booknya itu harus dapat dipergunakan lebih dari 3 tahun. Kalau misalnya kayak komik, nggak mungkin kita gunakan sampai 3 tahun. Seperti artikel itu kita nggak mungkin gunakan sampai 3 tahun. Mungkin konteksnya di sini adalah e-book akan sangat ramah lingkungan, kebalansen, wenn wir zum Beispiel mungkin seperti buku bacaan, seperti buku yang kita gunakan ini pasti lebih dari 3 tahun. Seperti Hmm. buku-buku kedokteran, seperti pokoknya buku-buku yang digunakan untuk mungkin di sekolah itu akan dibantu atau akan diperlukan sampai mehrere 3 Jahre. Aber Beispiel für Artikel, Beispiel für die Nachrichten, dachte ich, dass es nicht brauchen als 3 Jahren. Vor 3 Jahren oder vielleicht eine Woche. Frau pikir kalau misalnya buku-buku atau cerita-cerita artikel, informasi berita yang setiap hari itu ada update-nya, itu tidak mungkin sampai 3 tahun, bukan? Iya. Oke, tapi buku juga papier au kan eh, energi sparen, then buku juga bisa menghemat energi dengan catatan bagaimana tadi katanya. Hmm, buku juga Buku juga bisa menjadi pilihan yang hemat, yang ramah iya. lingkungan, freundlichen für die Umwelt. Aber was sollen wir machen mit diesem Buch? di grup di grup dan Buhar kawan selain center start dan silahan Buhar in der bibliotek. Richtig, sama seperti tadi. Jadi dia bilang proses untuk ngeprint, gedruk itu memang proses yang jelek, proses yang sedikit merusak lingkungan. Die gedruckten Bücher kommen einem schlechteren Resultat. Aber die leichen Bücher in die Bibliothek, das ist umweltfreundlicher zu lesen. Maksudnya bagaimana, Frau? Kalau kita taruh buku itu di perpustakaan, ada banyak pengguna yang bisa menggunakan buku itu, ada banyak orang yang gantian menggunakannya. Jadi dengan itu maksudnya manfaatnya lebih banyak daripada kejelekannya, maksudnya gitu. Kalau misalnya Pita punya, let's say Pita punya buku seperti ini, Mm-mm. kan? Pita punya buku kayak gini. Terus Iya. Vita udah selesai pinjem buku itu atau pakai bukunya. Ketika kamu taruh di perpustakaan, akan ada orang baru yang menggunakan buku itu Buku. kalau tidak rusak gitu. Nah, jika orang itu bisa menggunakannya dengan baik,
Di next person, orang selanjutnya lagi yang masuk level B1, kontes au disebut noch einmal wieder nutzen. Jadi bisa dipakai diulang lagi. Gitu. Jadi berulang kalau dipinjamkan. Oke? Okay? Also, das ist was ist besser ist kommt drauf an. Jadi tergantung. Kommt drauf an, wie wir diese Bücher oder E-Book benutzen. Bagaimana kita diese Buch oder die Bücher erledigen. Bagaimana kita menggunakan buku-buku yang kita ambil atau yang kita baca dalam bentuk e-book ataupun dalam bentuk fisik. Coba sekarang yang badan, apa maksudnya? Badan Oder um, Duschen. well, Freundlich itu Dusan. Duschen, oke. Ya. Yang lebih hemat, Kalau yang lebih baik untuk lingkungan, besser für die Umwelt ist Duschen. Dus, Aber, gibt es auch hmm. aber, Aber wir sollen wir duschen. sollen duschen ist Verbrauch man von Wasser. Duschen memang lebih bagus dengan catatan seperti apa? Welchem Kondition sollen wir benutzen diese Wasser? Kita harus memanfaatkan kondisi yang seperti apa? Ya, Allerdings allerdings good. länger als 10 Minuten. Ja, allerdings duschen wir nicht länger als 10 Minuten. Karena ya kalau 1 jam kamu shower sama aja buang-buang air juga. Oke. Plastikflasche oder Glasflasche, welche besser für die Umwelt? Uh, a glass flash the well is a glass flash. Gelas Wasser. Nih, dia bilang Einwegflaschen ist besser. Jadi Einwegglasflaschen itu maksudnya gelas sekali pakai, berarti plastik. Kalau Mehrwegflaschen itu Mehrweg, jadi digunakan berulang. Dia bilang, betul, kalau mungkin dalam kondisi untuk yang sehat, Mehrwegflaschen itu bagus. Aber, lihat di sini dia bilang. Aber When die Produkte aus der Region kommen, wenn die Produkte aus der Region kommen und es keine lange Transportwege gibt. Jadi maksudnya berarti produk dalam negeri. Baik itu Mehrwegflasche oder Einwegflasche. Glasflaschen kann man fast doppelt oft verwenden wie Plastikflaschen, aber sie sind schwerer haben. Deswegen beim Transport eine schlechtere Ökobilanz. Maksudnya gini, pada saat kita mengimpor misalnya plastik-plastik. Pada saat kita mengimpor misalnya gelas yang berasal dari luar negeri, kan itu membutuhkan proses pengangkutan yang panjang. Jadi mereka menghitung pencemaran udara dalam proses angkutnya ini juga dihitung gitu loh. Mana yang lebih merugikan bumi, mana yang lebih baik. Makanya dia bilang selama itu tidak membutuhkan langen transportwege, itu akan lebih baik. Kommt drauf an, Plastikflasche oder Glasflasche. Jadi tergantung. Tergantung kita suka import atau ekspor. Import atau produk lokal gitu. Jadi kalau misalnya produk lokal, kalau kita bicara soal import akan lebih baik Einwegflaschen. Tapi kalau kita bicara mengenai import, ya akan lebih baik kalau kita gunakan berulang. Oke? Oke, gimana tadi tebakan kita berarti? Menurut artikel ini. Sama atau sedikit berbeda?
sedikit berbeda. Oke. Und dann könntest du bitte äh, diese Sätze fertig machen? Coba. Tadi kita sudah bahas. Deutschland ist für die Umwelt schlechter als Baden. False. Verti? Hmm, Oke. Nummer eins. Deutschland
Duschen is für die Umwelt schlechter als baden. Tadi kita sudah bedah kasus. Richtig udah false? False. False. Kommt drauf an. Tergantung, ya kan? Ya. Ya sih, tapi Why? ya. Karena duschen, duschen. Why? Oh, sorry. Heute kann man effizientere Geschirrspüler kaufen als früher. Yang richtig, Ya, richtig. richtig. Good. Drei. Drei von Hand zu spulen ist am umweltfreundlichsten. Mhm. Betul atau enggak? Nah, false. False. Drei. Iya. Der gedruckte Bücher haben immer eine bessere Ökobilanz als E-Books. Richtig oder false? False. Mhm. Tergantung ya. Kommt drauf an. Fünf. Am besten kauft man das Getränk mit dem kürzesten Transportweg. Richtig oder false? Richtig. Ya, jadi lebih baik memilih minuman dengan proses transport jangka pendek. Good. Oke, sekarang Frau tanya ke ke Vita yang ini. Was ist für dich, was ist für Sie wichtig beim Einkaufen? Beispiel Preis, Qualität, Marke, Herkunft, Bio und so weiter. Zum Beispiel, für mich, das ist wichtig. Für mich ist extrem wichtig über Qualität, dass ich kann äh, diese Sache oder etwas für mehrere Zeit oder mehrere Zeitraum erledigen karena bisa digunakan dengan jangka waktu yang panjang. Nah, Vita, wie ist bei dir? Was ist für Sie wichtig bei Einkaufen? Und warum? For me is for me is extremely das is gute Qualität und Qualität und Qualitas. ein guter Preis. Mhm. Kenapa? Warum? Kenapa? Karena karena Apa? While well, the quality is good is mhm. then Qualitas good is good is then es ist nicht kaputt gehen. ya, das wird kaputt gehen. Oke, good. Jadi nggak cepat rusak, ya kan? Machen wir die weitere. Nah, sekarang kita belajar superlatif. Superlatif ini sebenarnya eh, kalian sudah pernah belajar juga di
Kalian sudah pernah belajar di Atswai, benar nggak? Komparatif, komparatif dan superlatif, ya kan? Kita udah Ya. pernah belajar di A2 kan? Komparatif itu. Halo? Iya. Betul. Jadi ada yang pertama yang positif, lalu yang lebih baik, lalu yang paling baik. Zum Beispiel Baik. besser, die bessere, lalu am besten, lalu die wenigsten. Kayak gitu. Nah, kita akan belajar nanti komparatifnya. Oh. Hmm. Hmm. Oke, komparatifnya kayaknya kita harus belajar besok. Kemarin Pral cek dulu ada nggak ya? Ada nggak yang belum aku jelasin? Oh, udah. Nah, ini dulu di sini. Coba. Menurut Pita, yang bagian B, arbeiten Sie zu dritt. Zu dritt ini kan artinya bertiga, tapi karena kamu gak ada temennya ya kamu sendirian. Jadi coba kamu, nah ini belum sih, besok aja berarti. Karena itu komparatif. Nah, sekarang kita ini dulu. Karena temanya adalah für die Umwelt, kita belajar mengenai ide Geschäftsideen. Geschäftsideen ini maksudnya ide mendirikan startup. Startup seperti apa yang mereka Startup seperti apa yang mereka ceritakan? Coba uh, kita baca. Nanti kalau ada yang kamu nggak ngerti boleh ditanyakan. Lalu jawab 3 pertanyaan ini. Itu nanti Boleh. kita hilangkan. Ada hilangkannya nggak ini? Oh, ada nanti kita ini berargumen. Oke, Ya. coba.
Verti, Verti, Vita. Belum, Prof. Oke, Novi.
Färtigvita. Hast du schon fertig gemacht? Ya, Noch nicht? udah, tapi aku kayaknya yang gak ada. Udah, bro. Okay, machen wir die erste. Über Surplus. Was sagen über Surplus? Was hat er erzählt über Surplus? Terus itu kam gegen diese Verschwendung und hat kam gegen diese Verschwendung. Lebensmittel. Lebensmittel. Was passiert mit den Lebensmitteln? Eh, di apa les dia menjual Lebensmittelnya. Iya, yang seperti apa? Lebensmittel yang seperti apa? Was ist Oh, dieses Lebensmittel? zum Beispiel Krummas, Kumusche, Mhm. äh, Besa, Besadikte Verpackung. Besadite Verpackung und was noch? Okay, und welche Ideen sind binden an? Okay. Und Nummer zwei? Sesuai itu produziert Taschen und Rucksäcke. Mhm. In die Tasche, an der Tasche ist Außenseite ein Solarpanel haben, Mhm. die Sonnenenergie zu nutzen. Okay, sehr gut. Und wie ist über Recap? Hmm, Recap itu dia bilang eh, recap. Kaufen laden einen Kaffeebecher aus recycelbarem Kunststoff Müll zu vermeiden. Okay. Und die zweite Frage, welche Idee finden Sie am besten und warum? Hmm, Funny bag. Warum? Warum findest du seine Bags am besten Idee? Uh, wah, di tasnya så kostenlosen Oxford ohne Steckdose. Mhm. So findest du seine Bags ist die beste Idee für Ja, Amsterdam. Okay? Und kennen Sie die ähnlichen Ideen in Indonesia auch? di Indonesia Mhm. Gibt es die gleichen Ideen in Indonesia? eh, se- apa, surplus Lebensmittel karena kita terlalu banyak membuang Lebensmittel. Also, Lebensmittel. Okay? No, von diesem drei Ideen gibt es ähnliche Ideen in Indonesia? Gak ada sih apa ya? Ada nggak toko yang seperti itu di Indonesia menurut kita? Tokonya paling yang recap kayak di Starbucks Oh iya, di Starbucks ada. ada waktu itu sih aku. Okay, good. Und dann machen wir die weitere. Coba kita machen die.
Oke, coba yang ini. Coba yang ini. Ah, ini harus dijelasin dulu. Mhm. Nah, sekarang kita belajar ini. Besok kita masuk ke gramatik semua. Das Wetter in the AHA. Lass uns über Wetter. Oh, videonya belum ya? Video dulu. Satu-satu. Jadi kita belajar fokus satu skill. Oke. Jadi di sini dia bilang, in der Uni sollte es nur vegetarische Gerichte geben. Die öffentlichen Verkehrsmittel sollten umsonst sein. Im Büro sollte man keine E-Mails ausdrucken oder in Supermärkten sollten Obst und Gemüse ohne Verpackung verkaufen. Oke, jadi kita pilih satu ide yang akan kita argumentasikan. Maksudnya gimana, Frau? Jadi misalnya gini, ich persönlich denke, dass im Büro sollte man keine E-Mail ausdrucken, weil bla bla bla, pung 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 und so weiter. Jadi kamu jelaskan, warum denkst du diese Idee ist eine beste Idee für die vier? Und danach erzählst du, was ist die Aufgrund von deinem Ide. Jadi kita menjelaskan apa alasan kita memilih tema ini yang paling baik. Dan kenapa email itu sebaiknya tidak di print gitu. Ich gebe dir 15 Minuten, das ist genug. 15 menit cukup. Hmm. Oke. Oke, 15 menit ya. Nanti kita akan karena kamu tidak ada temannya untuk berargumen, maka Frau yang akan mengargumenkan nanti seperti itu. Oke? Kelar ya.
Adek,
Vertifik, sudah? Udah, kita mulai. Oke. Oke, nah cara menyampaikan pendapatnya nanti Pita boleh pilih yang ini. Jadi, eigene Meinung äußern, zustimmen untuk setuju, widersprechen. Oke, widersprechen itu maksudnya menjelaskan, menyanggah. Oke, oke, coba Pita. Hmm, Ich bin der mein, Mann, ich bin, oder meine Meinung nach. meiner Meinung nach Supermärkte sollten Obst und Gemüse ohne Verpackung verkaufen. Mhm. Berarti kamu Hmm, setuju atau enggak? setuju. Mhm. Oke, Frau akan bilang, ohne Verpackung ya. Oke, ich bin der Meinung, dass, bentar. Das stimmt meiner Meinung nach nicht, denn Supermärkte Obst und Gemüse ohne Verpackung verkaufen sollten. Ich sehe das etwas anders. Wenn Supermärkte sollten Obst und Gemüse ohne Verpackungen verkaufen, das wollte die Produkte kaputt und gibt es mehrere Lebensmittel als weg. Jadi terbuang. Jadi sekarang kamu sanggah lagi. Äh, das sehe ich auch. Eh, enggak. Sanggah. Das mu, das, da muss ich dir leider widersprechen. Ich finde, dass Mhm. äh, wir äh, wir sollten, wir sollten Einkauf, wir sollten immer eine Einkaufstasche oder man konnte ein Essenbehälter wie eine Box verwenden. Okay, das ist eine gute Idee, aber wenn Supermärkte sollten Obst oder Gemüse ohne Verkaufungen, zum Beispiel vielleicht die Obst und Gemüse gibt es sehr leichtere Produkte, dass wenn wir keine Verpackungen nutzen, das wird diese Produkte kaputt gehen. Jadi rusak gitu loh. Zum Beispiel, wenn wir sprechen über Papaya, was noch? Und Gemüse, Beispiel zum Beispiel die Birnen oder die Apfel, wenn es gibt keine Verpackungen wie Plastik, nutzen die Produkte oder die Obst und Gemüse, wenn wir mixen mit zum Beispiel Getränken, die Cola, die Flaschenwasser oder andere Verpackungen, das wird diese Produkte eindrucken miteinander. Jadi saling bertekanan. Eindrucken. Und wie ist es über das? Was sagen Sie über das? Di sini nggak ada yang salah dan benar ya Pita. Jadi Pita harus belajar untuk menyampaikan pendapat. Itu nggak menjadi penilaian apakah pendapat kamu benar atau salah nggak. Di sini hanya kita bisa menjelaskan pendapat kita. Jadi kamu harus berani untuk menyatakan pendapat kamu. Äh,
uh, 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 we content we content we content di perpakan apa NC apa sendiri-sendiri Oh, Isel. Isel Mhm. di Isel perpakan Very good. Ops mit Ops Gemüse mit Gemüse Okay. Ops im Essensbehalter und Gemüse im Einkaufstasche. Okay. So, die Kunden oder die Kunden sollen, sollen sie sich selbst die verschiedene Torten oder äh, verschiedene Torten mitbringen, wenn sie unsere Produkte einkaufen möchten. Jadi mereka harus membawa kantong sendiri, terpisah-pisah gitu. Ja. Mhm. Das ist eine gute Idee, aber dachte ich, das ist ein bisschen kompliziert für die Kunden. Iya, Aber das ist but eine gute Idee. iya, Ich sehe die auch so und ich stimme zu deiner Idee. Die Kunden sollen sich selbst verschiedene oder vergleichen Verpackungen, vergleichen Toten, äh, wenn, wenn sie einkaufen soll. Wenn sie einkaufen sollen. Jadi mereka harus membawa kantongnya sendiri. Oke, das ist eine gute Idee. Nah, nanti kamu harus, ketika kamu ujian, itu kamu harus bisa mempertahankan pendapat kamu. Dan kamu harus bisa menjelaskan kenapa kamu memilih itu. Nggak ada, di situ tidak akan diperhitungkan benar, salah. Yang penting kamu bisa menjelaskan karena ini melatih kemampuan kita di kehidupan sehari-hari mengenakan pendapat di dunia kerja pun seperti itu. Jadi itu tidak akan dilihat, oh Pita benar, oh Pita salah, enggak. Itu enggak akan dilihat. Yang penting gramatikal kamu benar. Kalau bisa kamu menggunakan gramatikal yang baik dan benar, lalu pendapat kamu bisa kamu jelaskan dengan jelas, deutlich und klar. Das ist genug, itu cukup. Okay? Und machen wir mit dem Kursbuch. Übungsbuch, coba kita kerjakan Übungsbuch. Coba kita dengarkan dulu ininya, audionya, habis itu kita ke Übungsbuch. Anna und Urs sind auf dem Weg zu einer Mensa auf dem Campus der Mainzer Universität. Dort holen sie gleich belegte Brötchen und andere Backwaren ab, die heute nicht mehr verkauft werden und die man wegwerfen müsste. Die beiden sind Foodsharer und möchten noch essbare Lebensmittel vor der Mülltonne retten. Thomas Kohn-Ade vom Studierendenwerk Mainz erwartet sie in der Mensa. Jo, dann hättest du mal ein bisschen mit. Mal an, danke. Urs Schminke hat mit anderen zusammen die Mainzer Foodsharer gegründet. Auf das Thema Foodsharing Mainz bin ich aufmerksam geworden durch einen Kinofilm. In diesem Kinofilm wird gezeigt, dass in einer deutschen Großstadt pro Tag mehrere LKW-Ladungen an noch genießbarem Essen in die Tonne geworfen werden. Und dann habe ich mir sofort gedacht, hier muss ich etwas tun, hier muss ich mich engagieren. Dann haben wir uns getroffen zu dritt und haben in der Nähe des Bahnhofs Foodsharing Mainz gegründet. Und der Erfolg gibt uns recht. Wir sind mittlerweile mehr als 400 aktive Personen in Mainz. Das Studierendenwerk Mainz betreibt 5 Mensen und Cafeterien auf dem Campus der Universität. Leider bleiben immer wieder Lebensmittel übrig. Wir planen natürlich unsere Produktion, die Produktion der Lebensmittel, die wir jeden Tag anbieten für unsere Gäste. Das planen wir natürlich sehr genau. Was wir nicht planen können, ist die genaue Nachfrage an dem jeweiligen Tag in der jeweiligen Mensa oder Cafeteria. Das ist eine Größe, die wir einfach bei aller Vorsorge nicht komplett kontrollieren können und deswegen kommt es eben immer wieder auch zu Resten.
Die 25-jährige Anna macht erst ein halbes Jahr beim Foodsharing mit. Sie möchte mit ihrem Engagement ein Zeichen setzen. Wir können leider wenig dazu beitragen, dass einfach weniger produziert wird, aber wir können zumindest darauf aufmerksam machen und ich denke, es ist zumindest mein Teil, dass ich zeigen kann, wie viel das ist und dass ich zumindest dazu beitrage, dass die Lebensmittel nicht in der Tonne landen und verzehrt werden, wofür sie ja eigentlich gedacht sind. Doch wer bekommt nun die geretteten Lebensmittel? Foodsharing versteht sich nicht als eine Wohltätigkeitsorganisation, sondern wir geben unsere geretteten Lebensmittel an alle Personen weiter, das heißt sowohl an bedürftige als auch an nicht bedürftige Menschen. Urs informiert also seine Freunde und Bekannten, dass sie heute bei ihm Lebensmittel abholen können. Die meisten der geretteten Nahrungsmittel, vor allem die haltbaren, kommen in einen öffentlichen Verteiler. Hier kann sich dann jeder bedienen. Wir befinden uns hier am Neustadtverteiler, im Innenhof der Bonifatiuskirche. Hierhin kommen sehr viele Personen, um sich das Essen zu holen, insbesondere auch Obdachlose. Dieser Verteilerschrank hier im Innenhof der Bonifatiuskirche wird von uns jeden Tag zweimal geputzt, sodass immer schön gewährleistet ist, dass hier auch saubere Lebensmittel reinkommen. Petra ist seit 2 Jahren obdachlos und hat nun ihr Lager direkt gegenüber dem Verteilerschrank. Die 58-Jährige holt sich hier gerne Lebensmittel. Heute war sogar ein Körbchen Aprikosen da. Die Folge zu lang. Endlich tun wir jetzt. Danke. Urs Schminke muss weiter. Er fährt noch zu einem Betrieb, wo er zusammen mit Kollegin Kirsten weitere Lebensmittel rettet. Es ist eine Bäckereikette, die bis zum Betriebsschluss für ihre Kunden ein großes Angebot bereithält. Dadurch werden auch zahlreiche Backwaren nicht verkauft. So. Filialleiter Jawad Jalali kennt Foodsharing aus eigener Erfahrung, weil er selbst vor einiger Zeit darauf angewiesen war. Ich komme aus Afghanistan und von Afghanistan nach Deutschland als Flüchtling. War ich in 2009 Oktober in Italien und 40 Tage da als obdachlos gelebt in der Straße in Rom. Und dann habe ich da zum Essen immer von Foodsharing Essen bekommen. Das heißt Frühstück, Mittag und Abendessen. Die 28-jährige Kirsten ist ebenfalls über die Medien auf Foodsharing aufmerksam geworden. Auch heute ist ihre Tasche voll mit frischen Backwaren. Normalerweise verteile ich an Freunde und an meine Familie. Heute bringe ich die meisten Sachen aber zu mir ins Studentenwohnheim. Dort wohnen auch besonders viele Studenten, die nicht so viel Geld haben und sich dann besonders darüber freuen. Die Idee, etwas gegen die Verschwendung von Nahrungsmitteln zu tun, setzt sich weltweit durch. In immer mehr Ländern werden somit Lebensmittel vor der Tonne gerettet. Sollen wir noch einmal wiederholen? Bagus ya, bagus idenya ya kan? Iya, dia share. Coba di Indonesia ada yang kayak gini, pasti nggak ada yang kelaparan. Kita ulang lagi ya. Na und Urs sind auf dem Weg zu einer Mensa auf dem Campus der Mainzer Universität. Dort holen sie gleich belegte Brötchen und andere Backwaren ab, die heute nicht mehr verkauft werden und die man wegwerfen müsste. Die beiden sind Foodsharer und möchten noch essbare Lebensmittel vor der Mülltonne retten. Thomas Kohn-Ade vom Studierendenwerk Mainz erwartet sie in der Mensa. Jo, dann hätte ich mal ein bisschen mit. Danke. Urs Schminke hat mit anderen zusammen die Mainzer Foodsharer gegründet. Auf das Thema Foodsharing Mainz bin ich aufmerksam geworden durch einen Kinofilm. In diesem Kinofilm wird gezeigt, dass in einer deutschen Großstadt pro Tag mehrere LKW-Ladungen an noch genießbarem Essen in die Tonne geworfen werden. Und dann habe ich mir sofort gedacht, hier muss ich etwas tun, hier muss ich mich engagieren. Dann haben wir uns getroffen zu dritt und haben in der Nähe des Bahnhofs Foodsharing Mainz gegründet. Und der Erfolg gibt uns recht, wir sind mittlerweile mehr als 400 aktive Personen in Mainz.
Das Studierendenwerk Mainz betreibt 5 Mensen und Cafeterien auf dem Campus der Universität. Leider bleiben immer wieder Lebensmittel übrig. Wir planen natürlich unsere Produktion, die Produktion der Lebensmittel, die wir jeden Tag anbieten, für unsere Gäste. Das planen wir natürlich sehr genau. Was wir nicht planen können, ist die genaue Nachfrage an dem jeweiligen Tag in der jeweiligen Mensa oder Cafeteria. Das ist eine Größe, die wir einfach bei aller Vorsorge nicht komplett kontrollieren können, und deswegen kommt es eben immer wieder auch zu Resten. Die 25-jährige Anna macht erst ein halbes Jahr beim Foodsharing mit. Sie möchte mit ihrem Engagement ein Zeichen setzen. Wir können leider wenig dazu beitragen, dass einfach weniger produziert wird, aber wir können zumindest darauf aufmerksam machen, und ich denke, es ist zumindest mein Teil, dass ich zeigen kann, wie viel das ist, und dass ich zumindest dazu beitrage, dass die Lebensmittel nicht in der Tonne landen und verzehrt werden, wofür sie ja eigentlich gedacht sind. Doch wer bekommt nun die geretteten Lebensmittel? Foodsharing versteht sich nicht als eine Wohltätigkeitsorganisation, sondern wir geben unsere geretteten Lebensmittel an alle Personen weiter, das heißt sowohl an bedürftige als auch an nicht bedürftige Menschen. Urs informiert also seine Freunde und Bekannten, dass sie heute bei ihm Lebensmittel abholen können. Die meisten der geretteten Nahrungsmittel, vor allem die haltbaren, kommen in einen öffentlichen Verteiler. Hier kann sich dann jeder bedienen. Wir befinden uns hier am Neustadtverteiler, Innenhof der Bonifatiuskirche. Hierhin kommen sehr viele Personen, um sich das Essen zu holen, insbesondere auch Obdachlose. Dieser Verteilerschrank hier im Innenhof der Bonifatiuskirche wird von uns jeden Tag zweimal geputzt, sodass immer schön gewährleistet ist, dass hier auch saubere Lebensmittel reinkommen. Petra ist seit 2 Jahren obdachlos und hat nun ihr Lager direkt gegenüber dem Verteilerschrank. Die 58-Jährige holt sich hier gerne Lebensmittel. Heute war sogar ein Körbchen Aprikosen da. Die Folge ist lang. Endlich tun wir jetzt. Danke. Urs Schminke muss weiter. Er fährt noch zu einem Betrieb, wo er zusammen mit Kollegin Kirsten weitere Lebensmittel rettet. Es ist eine Bäckereikette, die bis zum Betriebsschluss für ihre Kunden ein großes Angebot bereithält. Dadurch werden auch zahlreiche Backwaren nicht verkauft. Filialleiter Jawad Jalali kennt Foodsharing aus eigener Erfahrung, weil er selbst vor einiger Zeit darauf angewiesen war. Ich komme aus Afghanistan und von Afghanistan nach Deutschland als Flüchtling. War ich im 2009 Oktober in Italien und 40 Tage da als obdachlos gelebt in der Straße in Rom. Und dann habe ich da zum Essen immer von Foodsharing Essen bekommen. Das heißt Frühstück, Mittag und Abendessen. Die 28-jährige Kirsten ist ebenfalls über die Medien auf Foodsharing aufmerksam geworden. Auch heute ist ihre Tasche voll mit frischen Backwaren. Normalerweise verteile ich an Freunde und an meine Familie. Heute bringe ich die meisten Sachen aber zu mir ins Studentenwohnheim. Dort wohnen auch besonders viele Studenten, die nicht so viel Geld haben und sich dann besonders darüber freuen. Die Idee, etwas gegen die Verschwendung von Nahrungsmitteln zu tun, setzt sich weltweit durch. In immer mehr Ländern werden somit Lebensmittel vor der Tonne gerettet. Okay. Okay. Was findest du über dieses Video? Ist es motiviert oder was? Motiviert. Motiviert. Ikan. Wir können. Wir konnten. Wir konnten apa menolong apa Andere Person helfen. andere person helfen apa tadi yang enggak up the close Ya. kan essen. Ja, genau.
Und warum die Männer, wer hat eine Geräte, ein Bäckereigeräte, warum mochten ihn andere Person Bäckerei geben? Hmm. Kenapa dia mau menolong orang lain? Was ist passiert mit ihm? While er is while er is where er had bereits the blijf pernah seperti itu. Weil er hat die gleichen Erfahrungen. Was passiert mit ihm? Was ist passiert mit ihm? Apa yang terjadi sama dia? Was ist passiert mit ihm? Er was of the close of the locks for fear when er was von Afghanistan Suira Rom ja nach Rom er bekommt wie bekommt er das Essen? Er bekommt Essen, er bekommt Essen für Frühstück, Abend und Abendessen vom food sharing. Ya, food sharing, sehr gut. Oke, berarti dia sukses ya setelah dia dari minta-minta makan, terus dia berhasil punya toko sendiri. Und von wem die Frauen und die Männer diese Essen bekommen? Von der Garage, dass die Kunden nicht mehr einkaufen und vom der Bäckerei. Zuerst vom der Bäckerei und vom wen? Von wo? Von Sie bekommt das Essen von yang pertama sekali tadi dari mana? Dari Mensa, Unimensa. Ya, Unimensa. Und wer noch? Und was Bahnhof. Ja, Bahnhof und was noch? Und Bäckerei. Ja, Bäckerei. Okay? Bäckerei. Ja, Bäckerei. An der Bäckerei. Wie viele die Personen oder die Menschen über das Essen? Bagaimana perasaan orang-orang wenn sie das Essen bekommen? Tadi dia bilang red apa ya? Sebagai itu food sharing sebagai Retter. Lebensretter. Ja, genau. Und was kann man bekommen von Food Sharing? Zum Beispiel Brot. Was noch? Brot oder apa saja tadi yang ada di Food Sharing itu? Brot. Makanan yang tidak basah. Frozen
Ya, betul. Frisian Essen oder Frisian. Frisian Lebensmittel zum Beispiel. Lebensmittel. Ya, Lebensmittel oder Nahrungsmittel. Was noch? Apalagi? Apa lagi tadi? Tadi ada apa lagi? Ada buah nggak tadi? Buah nggak ada deh kayaknya. Gibt es eine Frau nehmen eine Frisian. Masih ingat seorang perempuan mengambil apel. Apel ya. Ya, Apfel und Kirschen. Kan ada juga tadi kayak buah plum. Aprikot apa tadi? Ya, aprikot, genau. Was noch? Apalagi? Udah. Das war alles, oder? Mhm. Wie findest du, gibt es die gleichen Aktionen in Indonesia? Ada nggak aksi yang sama di Indonesia? Ada nggak kegiatan yang sama seperti itu di Indonesia? Kayaknya sih nggak ada. Tapi kalau bagi-bagi sih paling ada. Tapi kalau untuk kayak terus-terusan kayaknya nggak ada deh kayaknya. Ya, es gibt kein, richtig. Nggak ada yang regularly kayak gitu ya. Ada Iya. sih kayak panti asuhan kan juga sebenarnya seperti itu, tapi dengan konsep, maksudnya dengan konsep yang benar-benar sama persis, yang nggak kejual dikasih ke orang tuh jarang. Nah, Jarang. ya, nah, es gibt keine die gleichen Aktionen in Indonesia. Oke, itu aja untuk hari ini, Pita. Idang Oke, kerja. Bro. Oke, tugas Pita. Yang kemarin udah dikerjain belum? Udah, dia belum aku kirim nih. Oke, kirim aja biar aku cek sekalian. Tugas Oke. Pita, Übungsbuch, Seite 57, audio tapi. Kalau langsung kirim di audionya deh, nggak apa-apa. 57, lalu 56, D sama E itu aja. D-nya aja karena E-nya itu belum aku jelasin. Itu aja sama satu lagi. 4A, Vernunftig. 4A, Vernunftig. 56, D. Yang terakhir, hören. D. Hören itu yang D. 57. Bentar, Frau kirim audionya dulu. Nah, kamu yang ini, tugasnya yang ini. Lalu, tadi satu lagi. Yang ini, Oko Duel. Kemudian yang terakhir, yang ini. Yang ini, Frau ambil dulu audionya. Supaya kamu bisa hear. House of Heaven.
Okay. Hast du Frage? Gibt es Frage, Peter? Keine Frage. Okay, wenn es gibt keine Frage, treffen wir uns morgen Ja. und ich warte auf deine Hausaufgaben, ja? Ja. Danke für Super. heute, Peter. Auf Wiedersehen. Danke, Tschüss. Kak. Gerne.